Mutter und ich, wir freuen uns über alle Maßen für dich, Jim. Aha. Ich kann es einfach nicht glauben, dass mein Sohn um ihre Hand anhalten will. Was war das? Was meinst du? Warum kommst du nicht kurz mit? Nein, und begleitest nein, mich doch zum Auto. Der bitte nicht da. Oh, oh Mann. Hier ist deine Hose. Jetzt ist hier Ruhe, bitte. Michelle? We got it together, didn't we? Hallo, Schätzchen. Ich liebe dich. Willst du mich heiraten? Ja. Jim wird heiraten. Habt ihr auch nur die geringste Ahnung, wie wichtig das ist? Das gibt eine abgefahrene Junggesellenparty. Das ist ja der Hammer. Herzlich willkommen, wir haben Sie schon erwartet. Jim, Michaels Eltern sind da. Oh, Jim, jetzt sieh dir an, was du gemacht hast. Oh, oh. Was ist denn im Esszimmer los? Die Köder da weg. Ich will Stifler nur helfen. Lass bitte den Hund in Ruhe, Jim. Nobody but you and me. Sieht groß aus. Oh, tut mir leid. Junge, Enthaarungen waren zu meiner Zeit gar nicht angesagt. Dauernd versaue ich alles. So was passiert mir immer wieder. Ich habe dir die Hochzeit deiner Träume versprochen und ich sorge dafür, dass sie durch nichts ruiniert wird. Aber erstmal werden die Brautjungfern von mir gepoppt. Ihr seid alle eingeladen. Ich treffe dich in der Wäschekammer. Zu dem Ereignis, oh, das ist cool, das Generationen zusammenführt. Stifler? Granny? Was? Konzentrier dich, bleib bei der Sache! Und der Party? Sieh dir das Lächeln im Gesicht meiner Mutter an. Weißt du, wie lange sie auf einen Tag wie diesen gewartet hat? Die genauso scharf wird, wie man es kennt von American Pie. Glaub mir, deine Mutter bringt mich immer noch dazu, wie ein Ferkel zu quieken. American Pie, jetzt wird geheiratet. Das meine ich jetzt im positiven Sinn, nicht wie in diesem billigen Schmuddelfilmchen. Also, kannst du mir überhaupt folgen?